Tiere sind überall. Große Tiere, kleine Tiere, flauschige Tiere, schuppige Tiere. Tiere leben im Dschungel. Tiere leben im Meer. Tiere leben in deinem Haus. Es macht Spaß, Tiere zu beobachten. Manche Tiere können fliegen. Manche Tiere können schwimmen. Schlangen schlängeln sich. Affen schwingen sich. Welche Tiere siehst du jeden Tag? Welche Tiere siehst du im Tierpark Hagenbeck? Wusstest du, dass Giraffen super groß sind? Sie sind die größten Tiere der Welt. Giraffen können Blätter hoch oben in den Bäumen erreichen. Geparden sind super schnell. Sie können schneller rennen als ein Auto. Geparden rennen superschnell, um ihr Essen zu fangen. Wale sind super groß. Sie sind sogar größer als ein Schulbus. Manche Wale singen Lieder unter Wasser. Welches Tier findest du super cool? Tiere leben an allen möglichen Orten. Affen leben im Dschungel. Sie schwingen sich von Baum zu Baum und essen Bananen. Fische leben im Meer. Sie schwimmen und atmen unter Wasser. Manche Fische sind sehr bunt. Vögel leben in Nestern. Sie bauen ihre Nester in Bäumen und auf Klippen. Vögel legen Eier in ihre Nester. Wo schläft dein Haustier am liebsten? Denkt an eure Hamster, eure Meerschweinchen oder eure Kaninchen. Tiere sind fantastisch. Es gibt so viel über sie zu lernen. Lies Bücher über Tiere. Schau dir Tiersendungen im Fernsehen an. Besuch den Tierpark Hagenbeck oder das Sea Life Aquarium. Halte die Augen offen und du wirst überall Tiere sehen. Welchen neuen tierischen Freund wirst du heute entdecken? Vielleicht beim nächsten Spaziergang an der Alster? Gab 2's.